Hark 140 Eco Plus. Beim Hark 140 Eco Plus geben klare Linien und schnörkellose Formen den Ton an. Die 3 roten Platten, die auf dem Ofenkorpus aufliegen, können zusätzliche Wärme speichern. Sie sind aus keramischen Ofenkacheln und Schamotteverguss gefertigt und bieten 66 Kilogramm Wärmespeichermasse. Das Besondere an diesem Ofen ist die Scheibe in Form eines U, die von 3 Seiten den Blick auf das Feuer freigibt. Der Türmechanismus, der die Feuerraumtür beim Schließen automatisch verriegelt, sorgt für größtmögliche Sicherheit. Für eine besonders komfortable Handhabung sorgt die 3-in-1-Regelung. Nur ein Regler ist notwendig, um die gewünschte Betriebsphase einzustellen. Die für einen optimalen Abbrand benötigte Luftmenge wird automatisch zugeführt. Der Hark 140 Eco Plus begeistert mit einer echten Neuerung. Der Behälter für die Asche schließt mit einem Deckel und kann so besonders leicht und sauber transportiert bzw. entleert werden. Ein Feinstaubfilter schließt den mit einer Spezialkeramik ausgekleideten Feuerraum nach oben ab. Für den Fall, dass Sie es lieber schlicht mögen, ist der Hark 140 Eco Plus selbstverständlich auch ohne Kachelaufsatz erhältlich.